Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, gestern kam ja noch eine PK raus, irgendwie tief in der Nacht. Die ganze 4 Minuten dauert. Nichtsdestotrotz gehen wir da mal rein und gucken mal, ob der Tuchel da noch irgendwie andere Aussagen trifft als in dem Interview da nach dem Spiel. Und von daher, der Hinweis, Leute, wenn ihr den Kanal unterstützen wollt, scrollt einfach mal runter und das Video, da findet ihr den Abonnieren-Button. Ist völlig kostenlos auf YouTube. Ihr verpasst kein Video, ihr bekommt eine Benachrichtigung und es unterstützt mich. Vielen lieben Dank dafür und jetzt rein in den Bums. Abfahrt. Ja, guten Abend, herzlich willkommen. Wir sind so frei, die PK schon mal zu starten. Die Kollegen aus Freiburg brauchen noch ein bisschen, aber das können wir sicherlich auch separat ganz gut hinbekommen. Alter, der schafft es einfach, mich selbst in einer 4 Minuten PK noch wieder zu verblüffen, Alter. Weil ich dachte, er ist nicht so Social-Media-mäßig unterwegs. Ich darf Thomas Tuchel begrüßen und Sie natürlich auch und gerne Sie ermuntern, die erste Frage anzukündigen. Bitte hier vorne. Ah, er guckt nochmal Expected XG-Werte, guckt er nochmal. Ah, okay. Ich dachte schon, Alter. Ah, da muss er nochmal die Statistiken kurz durchgucken am Spiel. Machen wir ja auch, ne? Zweite Reihe, ja. Herr Carsten Schröder-Lorenz vom Kicker. Hallo, Herr Tuchel. Christoph Freund hat gerade in der Mixzone gesagt, dass er sich so die erste halbe Stunde nicht so richtig erklären kann, warum die Mannschaft nicht so richtig auf dem Platz war. Wie fällt Ihre erste Erklärung so relativ kurz nach dem Spiel aus? Es gibt keine Erklärung aus meiner Sicht. Wir haben die gleiche Grundordnung gespielt. Wir haben die gleichen Dinge eingefordert. Aber der Unterschied in der Körpersprache, in der Verbissenheit zwischen erster und zweiter Halbzeit war eklatant. Ja, ich habe es ja schon in den Interviews am Spiel gesagt. Man sieht einfach, dass die Mannschaft mit diesem Trainer abgehakt hat. Leute, anders kann man sich das nicht erklären. Ja, teilweise auch, welche Spieler auf welchen Positionen rumgerannt sind. Die Mannschaft nimmt den Trainer auch nicht mehr für voll. Und das kann ich vollkommen nachvollziehen. Ja, ja, vielleicht ein kleiner Grund, dass man gesagt hat, am Saisonende hört er auf. Aber all das, wie er sich widerspricht in den Pressekonferenzen, ja, das bekommen die Spieler ja mit. So. Und wie willst du als Spieler diesen Trainer noch ernst nehmen nach den ganzen Aussagen, die er bisher so getroffen hat? Ein Ding der Unmöglichkeit. Allerdings auch der Unterschied in der Qualität unseres Spiels, in der Positionsdisziplin, in der Fehlerquote, die erste halbe Stunde, die Anzahl der Fehler und wo wir die Fehler gemacht haben und in welchen Positionen wir uns befunden haben. Katastrophe. Ja, also konnten wir froh sein, dass nur 0-1 stand und plötzlich stand es 1-1 aus einer Einzelaktion. Anders gab es keine Möglichkeit, bis dahin irgendwie ein Spiel zurückzukommen. Die zweite Halbzeit war gut, komplett anderes Leben drin, komplett Leben in der Struktur und jeder in seinen Positionen. Deutlich disziplinierter, viel mehr Leben in der Position und dann haben wir es verdient gedreht, hatten große Torchancen, haben sie liegen lassen, hätten höher führen können, haben dann lange warten müssen, bis wir das Tor gemacht haben und auch dann, ja, ist dann ein langer Einwurf, der uns einfach nochmal um den verdienten Lohn bringt, könnte man sagen. Auf der anderen Seite haben wir in der ersten Halbzeit wirklich auch so viel vermissen lassen. Ja, das ist. Ja, er sagt ja jetzt gerade, also um den verdienten Lohn bringen, fühle ich halt auch nicht. Ja, dafür war das Spiel auch von den Statistiken her mich persönlich eigentlich wenig interessieren. Aber wenn man die erste Halbzeit nimmt, war es dann doch schon ausgeglichen, ja, weil auch Freiburg hätte in der ersten halben Stunde 2, 3 Tore machen können. Ja. Da sind wir im Spiel geblieben, dank Neuer. Also von daher, das jetzt so klar zu sagen und den verdienten Lohn gebracht, da hätten wir schon Feuerwerk abbrennen müssen in der zweiten Halbzeit, was wir auch nicht getan haben. Ja, ich erinnere mich, nach 4 Minuten in der zweiten Halbzeit Freiburg eine Riesenchance gehabt. Ja, wir hatten auch eine Riesenchance in den ersten 5 Minuten, alles gut. Aber da sieht man ja schon, es war jetzt nicht so, dass Freiburg keine Chance mehr hatte, dass wir die irgendwie an die Wand gespielt haben. Also, nee. Dass wir vielleicht auch nicht erwarten können, dann zu gewinnen auswärts. Dankeschön. Nächste Frage bitte. Nein? Dann bitte nochmal, ja. Herr Tuchel, Christian Günther hat jetzt lange gefehlt bei Freiburg. Man hat gemerkt, dass jetzt auch ein Unterschied ist über links wieder, wenn er spielt oder wenn er so spielt wie heute. Das wird Sie nicht überrascht haben, dass er mit Grifo das zusammen kann, aber es ging sehr, sehr viel über links. Ja. Und Sie haben es
alles. Wirklich durchgehend alles in den ersten 30 Minuten. Ja. Genauso angekündigt, oder? Ja, wir haben extra. Nee, der Tuchel hat gesagt, wisst ihr was, der Günther und der Grifo, die kommen nicht über links. Also ich glaube, man kann dem Tuchel ja viel vorwerfen, aber dass er den Gegner nicht zu 110% analysiert und darauf hinweist, mit Sicherheit nicht. Wir haben gestern noch eine Defensiv-Trainingseinheit und defensive Videoanalyse Alter, fummel doch nicht die ganze Zeit am Mikro. Was ist denn los mit dir? gemacht zu dem Paar Grifo Günther und zur anderen Seite mit den Dribblings von Doan. Die Dinge waren klar kommuniziert und klar eingeteilt. Dann hier links hinten noch eine Frage, bitte. Hat also sich irgendwer nicht an die Position gehalten. Ja. Christoph Lothar. Womit wir wieder bei der These vom Anfang sind. Von der DPA. Wie sehr trübt das Ergebnis heute und auch Teile der Leistung Ihre Zuversicht jetzt auch für das Spiel gegen Lazio am Dienstag, wo es auch sehr... Ja, ich habe es ja auch gesagt, mit so einer Leistung wirst du nicht weiterkommen. Ja, da müssen wir nicht drüber reden. Das Glück ist, erstmal sorry, ich hoffe, ihr hört die Geräusche im Hintergrund nicht. Der Nachbar dreht im Garten wieder durch, morgens um 10 auf den Samstag. Da sind die immer richtig heiß. Wir können halt froh sein, dass ein anderer Wettbewerb ist. Ja, dass da eine andere Motivation vielleicht da auch ist, weil ganz ehrlich, in der Bundesliga, ich denke, das hat das Spiel auch gezeigt. Die Spieler haben die Saison auch abgehakt. So wie ich es auch tue. Ja. Da geht es darum, unter die ersten 4 zu kommen und gut ist. Mehr ist da nicht mehr drin. Mehr Leistungsvermögen steckt einfach nicht in dieser Mannschaft aktuell. In der Champions League ist natürlich der einzigste Wettbewerb, wo man sich ein bisschen rehabilitieren könnte, wenn man noch eine starke Saison spielt. Wenn man dann auch gegen starken Gegner mithalten kann und da vielleicht ein bisschen weiterkommt. Das wäre das Einzige. Ansonsten, ich denke, der Eberl hat jetzt auch gesehen, dass es wirklich nötig ist, 5, 6 Spieler am Ende der Saison auszutauschen. Ja, von daher muss man irgendwo auch froh sein, dass die Mannschaft doch nicht den Turnaround geschafft hat gegen Leipzig oder nach dem Leipzig-Spiel an diese Leistung wieder anzuknüpfen, so dass man die letzten Spiele wieder alles schön gemalt hätte und man wieder an den ganzen Leuten festgehalten hätte. So ist es mal, ja, so sieht er auch mal live. Ja, dass der Effekt, so wie wir entlassen Tuchel am Ende der Saison, der ist schon verpufft. Komplett. Ja. Nach der ersten halben Stunde, also, ja, gegen Lazio, ja, wird spannend. Je nachdem, welche Form wir an den Tag legen, wenn es so Richtung Leipzig geht. Die Form, die wir da gezeigt haben, also die Verbissenheit, den Ehrgeiz und so weiter. Dann haben wir natürlich gute Chancen. Sollten wir so spielen wie die erste halbe Stunde in Freiburg, dann kann das ganz schnell nach hinten losgehen. Ja. Sehr wichtig wird für den FC Bayern. Nee, nicht so sehr. Also das begleitet uns sehr lange, das Auf und Ab. Deshalb ist auch nicht ausgeschlossen, dass wir am Dienstag eine Topleistung abliefern über 90 Minuten. Wir werden eine brauchen. In der Disziplin wird das nicht anders gehen. In der Disziplin, in der Aufmerksamkeit, in der Bereitschaft, den Plan durchzuziehen und den Plan mit Leben zu füllen, wird das nur so gehen wie heute in der zweiten Hälfte und wie über weite Strecken gegen Leipzig. Das ist heute in der zweiten, ich weiß nicht, was er so schön redet. In der zweiten Halbzeit, wie gesagt, Freiburg hat in der 4. Minute der zweiten Halbzeit eine Riesenchance, hat dann noch das 2:2 gemacht, hatte zwischenzeitlich auch nochmal 1, 2 sehr, sehr gute oder 2, 3 sehr, sehr gute Aktionen. Dafür, dass Freiburg schon relativ platt gewirkt hat, so die letzten 20 Minuten. Finde ich es jetzt schwierig zu sagen, das war eine sehr, sehr gute Halbzeit. Ja, vorne war es ein bisschen besser, ja, wir haben uns ein paar Chancen erspielt, aber da ist auch wieder viel durch Einzelaktionen entstanden. Tue ich mich echt schwer, wenn das jetzt so der Maßstab ist, dass wir ein gutes Spiel machen, die zweite Halbzeit in Freiburg. Also. Völlig klar. Und wir werden das Team darauf vorbereiten und dort auch positiv pushen. Und dann müssen wir liefern. Ja. Okay, vielen Dank. Ja. Also ich denke, wie man so schön sagt, ich denke, wir können uns mittlerweile einig sein, dass Tuchel nur noch eine lame duck ist, dass es ein Riesenfehler war von dem Verein. Ich verstehe den Sinn dahinter, ja, dass man sich nicht wieder irgendwie die Blöße geben wollte und einen Trainer rausschmeißen wollte und dann einen neuen Trainer da reinsetzt, den man auch wieder gleich verbrennt.
Aber dadurch hat man die Meisterschaft weggeschenkt in meinen Augen. Ja, man hätte vor dem Bochum-Spiel reagieren müssen. Du hättest ja gar nicht sagen müssen, wir verpflichten jetzt Trainer XY, sondern man hätte einfach einen Interimstrainer da drauf aufstellen sollen, der vielleicht einfach eine andere Stimmung in diese Mannschaft bringt. Natürlich ist es nicht Tuchels Schuld alleine. Ja, da müssen wir gar nicht drüber reden. Wir sehen es ja auch die erste halbe Stunde. Also, dass sie es anders können, haben sie gegen Leipzig gezeigt. Also müssen wir jetzt nicht darüber reden, dass das Tuchels Schuld ist. Ja, das ist schon die Einstellung der Spieler. Ja, aber dieser Effekt, so die Spieler können sich zeigen bis zum Ende der Saison, der ist ja komplett verpufft. Ja, also von daher wäre es vielleicht gut gewesen, man hätte den Tuchel vorzeitig beurlaubt und man hätte einfach einen Interimstrainer dahingestellt, der einfach ein bisschen anderen Einfluss bringt, eine andere Stimmung vielleicht reinbringt ins Team, der vielleicht dann auch taktisch ein bisschen was ändert und dann wäre vielleicht noch was gegangen. So, ja, so geht man jetzt den Weg, den diese Mannschaft und dieser Trainer aber auch verdient hat. Ja, das muss man mal sagen. Also wir haben auch in der Vorrunde Grottenfußball gespielt. Habe ich durchgehend kritisiert, wurde ich für ausgelacht von vielen. Und jetzt in der Rückrunde bekommt man die Quittung. Ja. Ich fühle mich da bestätigt, kann ich mich auch mal selber loben, weil Eigenlob stinkt ja. Nee, aber ja, so ist es einfach. Ne? Nochmal, also so eine erste halbe Stunde, Eric Dyer, habe ich ja schon in den Interviews gesagt, hat einen Kimmich hinterlaufen auf rechts außen. Unser Innenverteidiger. Ja. Zum Glück hat Kimmich den Ball, wir haben den Ball natürlich verloren, zum Glück konnte Kimmich dann den Ball behaupten. Hätte er den Ball da verloren, wäre das 100%ig ein Tor gewesen. Ja, da war nur freier Raum. Das geht nicht. Müller, wenn der auf der rechten Seite war, wenn er mit Tell die Rolle getauscht hat, war gar nicht zugegen defensiv. So ein Tell war auch super wenig zugegen defensiv. Das sind alles Dinge, die gehen halt nicht. Ja, da gibt's verschiedene Ursachen für, gar keine Frage. Aber am Ende des Tages, denke ich, sieht man ganz klar, ich meine, Tuchel sitzt da wieder und sagt, er hat keine Erklärung und die Spieler haben die erste halbe Stunde gemacht, was sie wollten. Beweisführung abgeschlossen. Ja? Einfach Beweisführung abgeschlossen. Es macht keinen Sinn. Ja? Wie gesagt, wir müssen hoffen, aus Fansicht, dass die Spieler jetzt am Dienstag das ein bisschen ehrgeiziger sehen, weil das so die einzige Chance ist, wo es noch um Titel geht. Wir müssen nicht davon anfangen zu träumen, dass das realistisch wäre oder sowas. Ja, also wir sind absolut krasse Außenseiter in der Champions League. Ja, auch da, das Einzige, was ich mir vorstellen könnte, wäre ein neuer Trainer kommt, der einfach neue Impulse setzt, der dann vielleicht den Schwung reinkriegt, um da noch irgendwas zu machen, aber dafür müsstest du ja erstmal weiterkommen. Und anscheinend hat man sich ja darauf festgenagelt innerhalb des Vereins, dass man an dem Trainer bis zum Ende der Saison festhält und dann muss man halt einfach die Ergebnisse so hinnehmen, wie sie sind. Ja, fertig. Müssen wir alle mit leben dieses Jahr. Und vielleicht ist es was Gutes, das werden wir dann am Ende der Saison sehen, was die Analyse der Oberen bringt, wie die Mannschaft sich verändern wird. Ich bin sehr gespannt. In diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Ich wünsche euch noch ein schönes Wochenende. Und an dieser Stelle, wie immer, vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Channel. Vielen lieben Dank, dass ihr euch das Video bis zum Ende angeschaut habt. Vielen lieben Dank für euren Support. Wie immer, lasst gerne einen Daumen da. Ich freue mich auch über jeden Kommentar, der geschrieben wird. Und in diesem Sinne nochmal rot-weiße Grüße gehen raus. Und jetzt zum Abschied noch ein paar nette O-Töne von unseren vergangenen Trainern. Ein dicker Kuss von der Trainer von der Meister. Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Ein Trainer ist nicht ein Idiot. Ein Trainer sehe, was passiert im Platz. Dahin bist du eher Trainer und wenn du viele Spiele hast, bist du mehr Coach als Trainer und ich bin schon lieber Trainer als Coach. Geiler Satz. Magic.